Das helle Gelb dieses Weines geht über in leicht grünliche Töne. In der Nase dominieren mineralische Noten wie feuchte Steine nach einem Sommergewitter. Wer dem Wein Zeit lässt, sich zu öffnen, findet getrocknete Äpfel und exotische Früchte wie Ananas und Mango. Auch im Gaumen zeigt sich dieser Wein von seiner mineralischen Seite. Der Nachgeschmack ist sehr interessant. Er ist torfig, erinnert an Jod und hinterlässt salzig-rauchige Noten.